In der allerersten, im allerersten, Mach- aller Hallo! So, Miles hat sich Hallo. Umentschieden. Dank mir, ich habe nicht hypnotisiert. Ich habe ihn nicht. Sicher? Miles? Miles? Wie viele Finger hat Jesus? Ah, 18. Nein, 5. Nein! Er zeigt ah. seine anderen fünf nie. Nein, die anderen haben sich in den Arsch gesteckt und sind nicht mehr rausgekommen. Ah, im Fall, ein Kollege von mir hat, okay, jetzt kommt ein bisschen etwas Gewagtes, was ich sage. Jesus braucht das Brot. Das. Nein, hä? Nasus ist in Wahrheit ein Stück Brot. Nein, und Okay, zwar, es ist ein Stück mein Kollege hat gesagt, er hat mal noch einmal gelesen, dass die logischste Erklärung ist für das Licht, das man sieht, ist zwar, das weiße Licht ist in Wirklichkeit ein Spalt von einer Vagina und da geht man halt durch und wird dann halt neu geboren. Und alle, die eine Nahtoderfahrung haben, also nicht durchs Licht gegangen sind, sind halt einfach Fehlgeburten gewesen. Und die leben halt dann halt noch kurz weiter. Ah, voll. Ganz kurz. Beste Erklärung ever. Ja, aber ich meine, wenn du überlegst, hast du eine logischere Erklärung. Das weiße Licht. Ja. Das ist der Teufel mit der Taschenlampe. Okay, das Nein, ist von mir. dass alle Augenkraft bekommen, kurz bevor sie sterben. Okay, nein, ich sag den Witz jetzt nicht, den ich wollte sagen. Der wäre voll hart gegenüber. Nein, Aber weißt du, was ich die sage Krasse- nicht gegenüber was. Es ist nicht rassistisch gewesen, es ist einfach so auf Krankheit anständig und so. Aber egal. Ja. Das ist rassistisch. Nein! Eine Doch, Rasse ist keine Krankheit! Es ist krankistisch. Eben. Eine Rasse ist keine Krankheit, Maxi. Ja. Was Ja, sind die deutsche Rassen das aber? sagte der Krebs zum Ureinwohner. Das sagt, Was sagte der Krebs zum Ureinwohner? Das sagte der Krebs zum Ureinwohner. Ich bin älter als du. Okay. Das sagte ein Krebs zum Ureinwohner. Du Ureinwohner. Du Hurenwohner. Du Hurenwohner. Okay, ich habe eine Da Fehler gemacht. sagte der Scheiße. Hurenwohner zum Krebs. Du Hurensohn. Was ist das für ein Also das Ja, ist ey. Alter, unsere Alles Witze sind einfach die besten. Was? Unsere Witze sind. Hüpfe, Hüpfe, Beste. Unsere Witz, habe ich gesagt, Mann. Aha, ich hab verstanden. Hüpfe, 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 Beste. No. I like to be in America, I like to be in America, I like to I like to be in America, I like to be in America. I like to be in Murika, I like to be in Grusige. I like to be in Deutschland. Grusige Kopf. Alter, ich sag dir, immer wenn einer Deutschland sagt, dann meine ich immer, er beleidigt irgendjemand, wenn es einfach wieder Beleidigung tönt. Deutschland. Deutschland. Oh, du Deutschland! Einfach so ein Beef auf der Straße in irgendeinem Asla-Quartier. Alter, du Hure Deutschland, ich hol mich Cousin in Deutschland. Okay. Anderes Gesprächsthema. Ja. Amerika hat wieder Was? Amerika hat wieder ein Schimpfwort. Mann, ich will dort eine coole Schatten machen, weißt du? So. Und A. Amerika. Inception Gino, und so. wo ist die Kiste? Für, Amerika tönt wie Armani. Für was? du hast, Amerika tönt wie Harmonika. Sollte man nicht mal Oh! unser Kistensystem mit besser beschriften? Doch, also ich habe schon mal angefangen. Ja, ich finde es ein bisschen unnötig, damit für Lapis Lazuli und Smaragde ganze Doppelkiste gibt. Lapis Lazuli, ja, du kannst mir glauben, du gibst sicher noch viel. Ah, der Ja, muss aber das der Smaragde. gerade vor hat heute. Und zwar halt heute haben wir, also wir haben jetzt schon, also meine Klasse hat jetzt schon eine längere Zeit über eine längere Zeitphase an einem Projekt heißt, das heißt, das nennen wir Lab. Und also das heißt Lernen an Projekten, da haben wir halt einfach so eine Phase Willst du mir das mit dem Energy erzählen? Energy Drink, nein, nicht wegen dem. Heute war die Präsentation gewesen von dem. Ah, okay. Und die Leute aus dem Japanisch, also ich mache halt Japanisch, ich will nicht wissen. Ich mach Japanisch! Ja, die Leute aus dem Japanisch haben davon erfahren. Und dann haben sie halt gesagt, jo, wir kommen. Ich denke so, ja, mal schauen, wie das wird. Und, Und? dann, Wie ist geworden? ja. Eskalation? Genau dann gekommen, wo unsere Lehrerin da war, um so ein bisschen zu schauen, wie gut wir geschafft haben. Und Wie sie uns bewerten kann. So. Genau dann sind japanische Leute angelatscht gekommen. Ja, und was ist da so schlimm gewesen? Ja, sie sind einfach hure laut gewesen und es hat die Lehrerin mega aufgeregt. Aha. Ja, aber und warum ist das jetzt Hey, das dürfen die Problem? einfach so in eure Klasse kommen? Eigentlich nicht. Nein, sie latscht einfach genau dann so um die Ecke und schnurren mich voll, so richtig irgendwie frech, wenn man es überlegt. Was hast du denn mit deinen Kollegen gemacht? Also gegessen. Tell me that. Ach, okay. Das hat du mega aufgeregt hat, wirklich. Nee, also ein bisschen. Ja, aber Geh weg! Aber da kannst du nichts dazu. Ja, ich weiß. Gibt es jetzt eine Eins deswegen? Und die Japanischlehrerin war ja auch da. Miles, deine Freunde sind Hooligans, du kriegst eine Eins. Hä, was ist das jetzt gesehen? Meine Mutter. Ja, aber warum? Warum? Ah, die ist einfach so mal neben meinem Zimmer gestanden und hat mich belauscht. Okay. Ich glaube, ich erzähle auch noch Das die ist Geschichte, wo voll ich mega viel Gras geraucht habe. Hast du das kurz rein? Hurensohn. Ja! Ist es jetzt wegen dem Hurensohn? Ich hab's mir grad so vorgestellt, wie so reinkommt. Oh Mann. Ah, wir haben im Moment jetzt ein Fotoprojekt für unser Abschlussfest an unserer Schule. Und ich sag dir, wir haben überall nur Scheißfotos. Also besser, nein, also in Hey, unserem. warte mal, In ihr meiner- macht ein Abschlussprojekt über eure Abschluss. Hä, was sagst du? Hä? Hä? Wir machen ein Fotoprojekt für unser Abschlussfest. Aha, Voll ich habe verstanden, das Abschlussprojekt. So ist es. Ah, nein, schon nicht. Also unser Projekt ist halt einfach das Fotoprojekt, da machen wir immer von uns verschiedene Fotos. So um die, ich habe jetzt schon um die, glaube 200 irgendetwas Fotos. Und alle unsere Fotos, also ziemlich die meisten sind einfach so richtig behindert. Also wir haben Grimassen gezogen oder richtig verschwommen oder richtig schlecht geworden. Und ein Mädchen aus unserer Klasse, die will einfach nicht gefüttert werden oder die hat mega wenig Fotos. Sie läuft einmal an mir vorbei, ich knips ab und einfach das schönste Foto, das ich habe, ist einfach von ihr, wie sie einfach mega perfekt habe ich sie getroffen. Oh, Gino ist verliebt. Oh, ich bin voll der Profifotograf. Ich bin voll verliebt in mein Vöttli. Fuck. Miles, da unten legen deine. Ach, ich sammle sie mal ein. Nein! Das gehört jetzt mir! Deutsches Reich. Das Beste ist, mein Reich. das Foto ist nicht einmal von mir Niemand nimmt mein selber. Reich weg! Ich liebe mein Reich! What the fuck? Taco Remix. Reich? Ah, Nein. weißt du, was wir gemacht haben? Wir haben so keinen Bock mehr gehabt auf das Foto machen, weil wir sind den ganzen Tag dran gewesen. Weißt du, was wir gemacht haben? Wir sind in den Lagerraum gegangen, haben Türen zugemacht und haben dort einfach den ganzen Äpfelsaft leer getrunken, der drinnen war. Oh, fette Also, Rebelle. okay, nein, nicht der ganze, wir haben einfach- So Wodka oder so. Nein, es hat so ein Lager mit ganz viel, wie heißt's, mit ganz viel Äpfelsaft und ein Kanister haben wir einfach leer gesoffen. Tschüss. So eine Lager mit ganz viel, wie heißt Wodka, ein Kanister haben wir leer gesoffen. Alter. Bad Boys, Bad Boys. Bad Boys. What you gonna drink? What you gonna drink? Äpfelsaft. Boah, Brot ist so scheiße zum Essen. Richtiger Scheißdreck. Richtige Scheißdreck. Was? Das ist So, nicht gut. Hör auf, das Brot in den Mund zu nehmen. Oh ja. Nimm nicht immer das Nee, ne? Brot in den Mund, Maxi. Maxi, lass mich die Spitzhacki. Du Arsch. Maxi! Du mir das! Du musst immer rumwerfen. Trotzdem heb sie nicht auf. Rock Oh, on Scheiße. Face, ja! Was? Rocket on Face? Twerk. Rock it on Facebook. Warte. Wieso ist das da? Miles? Es ist dunkel. Komm, wir gehen da Nina. Komm, wir können Colina. Was? Daddy give you your budget? Ohne Scheiß, bist du das gewesen, Maxi? Did Daddy give you your money? Nein! Was? And you have to do the games convention. Ja! But it's sold out. Ja, wir sind gerade hier dran. Ne? Komm, wir gehen da pennen. ne? Was ist hier ein Budget? Maxi, hast du mich abgeschossen vorher? Nein, es war der Heilige Geist. Da der heilige Zombie. Du solltest deine Items einsammeln. Nein, weiß. Hä, was sind da schon? Bist du schon wieder verreckt, Max? Miles. Irgendetwas hat mich runtergehauen, wo ich nicht geschaut habe. Bist du raufgekommen, Maxi? Bist du raufgekommen? Miles, weißt du noch, wo ich dir selber geredet habe, als du fast schon normal Nein, ich überfahren weiß worden nicht, bist? wo du irgendwie mich mit dem Sind ihr jetzt alle im Bett? Ja. Okay. Miles, bist du auch im Bett? Gespielt habe in Minecraft. Ich warte, Miles! ich muss noch den Zombie töten, dass ich kann pennen. Mach Sag halt einfach, einfach. wenn du im Bett liegst. Sag, wenn du im Bett liegst. Jo, es ist. Ah! Ist doch dumm. Du musst einfach nur bestätigen, dass du sagst, wenn du im Bett liegst. Mehr verlange ich nicht. Sag einfach, wenn du im Bett liegst. Okay. Ich habe jetzt gemeint, du tust irgendwie, du verlangst, dass ich jetzt gerade im Bett lieg. Aber Nein. ich muss das Nordmonster töten, das mich vom Schlaf abgehalten hat. Okay. Ja, gut. Okay, ich komme auch grad. Was? Miles, also, weißt du noch, wo ich dir selber geredet habe, als du von einem Walross überfahren worden bist? Nein, ich weiß nur noch, dass du den Walross vergewaltigt hast und dann Geld gegeben hast, dass er mich überfährt. Dass du Nein, das hast du falsch gesehen. Also, ich habe dir wirklich selber gerettet, weil Ah, ich das Walross hätte auch wollen, das habe ich falsch gesehen. Du hast mir aber wirklich Geld gegeben, dass, ja. Nein, war nicht so viel, war nur 1 Euro. Was? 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 Hä, nicht? Was? Gina, hast du etwas gehört? Also ich nicht gehört. Hä? Nicht? Ich hab gehört, wie du leidenschaftliche Geschichte erzählt hast, wieder von einem Walross überfahren bin. Ich glaube, da stimmt etwas nicht, Maxi. Leidenschaftlich. Also. Geile Und Leid. Jetzt Walross mit dem scheiß Auto, der scheiß Miles, verscheißt. Scheißt. Verschießen. Verschießen. So. Verschissen, junge Mann, das ist ein No-Go gewesen. Boah, ey, ohne Scheiß, ich bring eines Tages alle Kühe um. Ich hab gemeint, du sagst, ich bring eines Tages alle Kinder um. Nein, Ja, fang zuerst mal bei dir an, Maxi. Ja. Ich bin immer Das der wäre ein sehr, sehr, sehr guter Anfang. Es würde wahrscheinlich mehr Erleichterung bringen, als wenn du Erleichterung. alle Kinder umbringst. Nein, mega hart. Spaß. So etwas Nein, nicht vor. Maxi, Maxi ist nun mal scheiße und er kann nichts dafür. Wenn er sich tötet, ist das sein Problem, aber trotzdem. Wenn er sich denkt, ist das sein Problem. Hey, das ist nicht lustig. Nein. Das ist, wo ist du? I need more. Ah, scheiße, das geht gar nicht. I need more grusig. Ah, Gino, das ist so hast du Seil? Silence. Seil habe ich. Ja, also ein Faden habe ich. So ein LOL Jokes Ja, ich schau schon, ich schau schon. Einfach mit Plays schauen. Ich nehme einfach mal alles Seil, was du hast. Wieso, was musst du machen? Einen neuen Bogen? Nein. Wie viele Views haben eigentlich so unsere LOL-Videos? Unsere LOL-Videos in einer Woche haben sie mehr als unsere monatalte Let's Plays. Wow. Miles, du hast einfach nichts. Du bist einfach so Ja, eine ich glaub, arme Minecraft ist Sau. einfach. What? Du bist ärmer als eine Straße. This is the second episode of Minecraft and I'm probably gonna do one round of LOL afterwards too. So you're recording this? Holy fuck. Ja, Hm? Mein Vater hat gefragt, du nimmst doch auf, wieso redest du? Hä? Hä? Das macht doch keinen Sinn! LOL! League of Legends. Hä? Das sind wir so. Hey, du bist doch Synchronsprecher. Wieso schnurst du da? Okay, es sieht immer noch richtig scheiße aus von außen mir aus. Es sieht jetzt viel schlimmer aus. Ja, mach so wie vorher. Ja? Nein. Was? Nein, natürlich vorher hat es viel besser ausgesehen. Vorher hat es gut ausgesehen. Alles, was du probierst zu verbessern. Oh Mann, wird scheiße. wieso kann man Half Slabs nicht horizontal aufstellen? Ich meine vertikal. Weil Ja, nein, ich reiss es glaube wieder ab im Fall. Ich mache ohne das abstehendes Dings. Weil ich finde vor Aber lass den Dreckring, der ist gut. Ja. I fell into the burning ring of Dreck. Down, down, Ich glaube, down. es wäre wirklich für Miles am besten, wenn er einfach Mülltonne wird bauen. Passt auch zu ihm. Also, So, jetzt muss ich noch das Dach Nein, machen. das ist nicht eine gute Idee, sorry. Arr, arr, arr. Du Bitch, geh halt Extra abgehalten, dass ich irgendeine schlechte Diss mache mit irgendwie, jo, wenn ich dir würde Haus bauen. Das war auch dumm. Okay. Ich brauche mehr Stein. Stein, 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 Stein. Ich komm grad. Gino, wie lange geht's noch? Noch genau 5 Minuten. Jo. Ich komm grad wieder. Nein. Okay. Wie viele Minuten? 5. Let's Play. 5, ja. 5 Minuten Let's Play. Wie schnell ist das gegangen? Hä? Ja. Ich hab noch irgendwie 10. Ich hab noch irgendwie so 6. Oh, Max ist nicht da. Jetzt können wir über den lästern. Ach, der Max ist so ein Deutscher. Er ist so ein Deutschland. Wir lästern auch immer so über mich, wenn ich nicht da bin. Alter, Miles, der hure Amerika. Nein, macht er nie. Okay, weiß nicht. Nein, macht er nicht. Down, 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 down. Oh, fuck. Down, down. Lol, ich bin so etwas vom Dümmste, was gibt. That ring of fire. Okay. Klappt noch. I fell into the burning ring of fire. Ich habe nur zwei Leben, aber das ist scheiße. Und ich stirb, stirb, stirb. Im Ring of Fire, im Ring of Fire. Oh Mann, ich weiß jetzt schon, das wird mehrere Dracula. Let's Play gehen, bis ich da das ganze Dach gemacht habe. Ich weiß so, im allerersten Let's Play, Im Martial Arts. im allerersten Let's Play, Alter, ich bin so lange am Dach gewesen. Irgendwie erst. Langsam wieder ins Klarkoch und Cola zurück, dass ich wirklich so Ding, dass es fast Minutenanzeige für meinen Tod gibt, weißt du, so wie viel Tod pro Minute. Ja. Habe ich das mal gemacht gehabt? Nein, aber es hätte gut können brauchen. Im Klarkoch und Ja, Cola. da hätte ich einfach können sagen, schau auf die Zeit, wenn 15 Minuten steht, bist du 15 Mal gestorben. Ja. Das ist dann eine IDPM. Ein deprimierter P. Ein deprimierter Penismann. Gino, Ja. ich muss jetzt schon abstellen. Ja, in 3 Minuten, 2,5 Minuten ist sowieso schon fertig. Jo, ich muss jetzt selber abstellen. Also, Okay. ciao. Tschüss. Hey, du warst schon 2,5 Minuten. Tschüss. Halt, ciao, bye. Und der Server wird sowieso abstürzen. Oh, das ist gerade gut. Wenn der Server abstürzt, dann ist alles perfekt. Okay, nein, weißt du was? Ja. Okay, wir können weiter über dich lästern, Maxi. Fick dich mal jetzt. Also, wenn du jetzt nicht tot bist. So. Nein. I just I just spawned in this world. I just had sex. Sorry. I just had phone. I just headset. I just had phones. I just headset. I just had sex. What the fuck? I just came to say. Gang weg. I just came to say, Hurensohn. Alter, es ist so behindert. Hurensohn! Ah. Ich schaff das nicht, mein scheiß Haus fertig bauen, ohne 15 Mal zu sterben. Alter. Das ist echt jetzt schon irgendwie der vierte Tod, wo ich runtergefallen bin in dieser Folge. Ich kann wieder kaputt lernen. Oh, meine Schaufel lebt immer noch. Ja, Punkt genau der vierte. Ich schaff's immer irgendwie genau, einen Dirt-Block abzubauen von dem scheiß Dirt-Ring, bevor ich wieder stirb. Weißt du was? Ey, es gibt doch da das, man sagt doch, es gibt keine dummen Fragen. Und ich ja, habe. ich sage, ja, es gibt keine dumme Fragen, nur dumme Antworten. Das finde ich. Nein. Da, es gibt das ja keine dummen Antworten. Ey, im Fall, Miles. Hä? Ich habe nach langem Überlegen habe ich wirklich eine dumme Frage gefunden. Und zwar, es gibt ja viele, die sagen, wenn man sagt, Gino, wie heissest du? Das ist eine dumme Frage. Ja, wie heissest du, ist doch keine dumme Frage. Gino, es. Stop it! Ja, mein Vater mobbt mich gerade. Was mache ich? Du mobst mich, du steckst Geld Ich kann in meinen. dich nicht. Einzelperson. Alter, das Einzige, was ich gehört habe, du mobst mich, du steckst. Und dann habe ich Alter. zugelassen. Ah! Okay, warte, ich erzähl nochmal. Man sagt ja, Gino, wie heißt du? Ist eine dumme Frage. Dann sage ich, ja, die Frage ist ja. Ja, Mann, sag dem Vater, er soll Schnurren halten. Was? Sag dem Vater, er soll Schnurren halten. Nochmal. Vater, Gino, halt weil die Schnurren. Frage ist ja, wie heißt du? Es kommt ja Gino, Komma, wie heißt du? Also Gino zählt nicht zur Frage, das ist einfach nur der, was Also, wie heißt du, ist keine dumme Frage. Eine dumme Frage ist aber, die hat mir der Miles mal im Let's Play gefragt, und zwar ist das, hast du das vorher nicht gewusst? Das ist eine dumme Ah, doch, Frage. wirklich. Ja. Das ist, Jo, so Das da- ist mein Beweis, dass es dumme Wenn du Fragen irgendein, gibt. Ein Jude und Sei im eigenen Satz hast. Nein, im Fall, hast du das Ja, vorher nicht zum gewusst? Ich Beispiel, meine, logisch habe ich vorher nicht gewusst. Das ist eine dumme ja, Frage. okay, oder irgendwie, wie viel kostet die Freibier? Das ist, glaube ich, auch eine dumme Frage. Wow. Ja, Freibier könnte auch ein Name sein. Wie viel kostet die Freibier? Jo, es ist einfach so eine Frage auf eine Nutte, wie viel sie kostet. Was? Wie kommst du jetzt auf das? Ja, wieso soll man sonst fragen, wie viel ein Mensch kostet? Hä? Ich check's nicht. Du hast schon Was gesagt, ist denn dran? Freibier könnte auch ein Name sein. Ah, nein! Alter, gemacht, kein Name, du Vollidiot! Ach so! Du bist der größte Basti, Alter. Ah, und die Folge ist vorbei. Die Folge ist vorbei. Also, ihr habt was gelernt, wenn ihr eure Lehrer seid. Es gibt keine dumme Frage, denn ihr sagt, doch, es gibt dumme Fragen. Und zwar, die Frage, hast du das vorher nicht gewusst, weil die ist völlig logisch. Vorher hätte man es natürlich nicht gewusst. Weil vorher ist bevor und dann hätte man es auf Ja, also jeden wir Fall haben mal nicht so gewusst. eine Ding, so eine, wie heißt, also so Drogenprophylaxe haben wir so gehabt. Also, ah, genau, Prävention haben wir so eine gehabt. Das ist mega nett gesehen, das hat so geführt und so. Und der hat einfach die ganze Zeit gesagt, hey, es gibt keine dumme Fragen, nur dumme Antworten. Wirklich, LOL, der so ein Vollidiot. Der hätte den Spruch am liebsten adoptiert. Der hat das so gefeiert, der Spruch. Ja. Aber ey, noch zu deiner Frage, wie viel kostet das Freibier? Dann ist eigentlich die Frage, wie viel kostet das? Und Freibier ist dann halt wieder. Ah ja, dann sind schon, ja. Ja. Ah, und wenn ihr, an alle Zuschauer, die noch nie einen Kommentar geschrieben haben, okay, doch, es gibt wirklich ein paar, die schon einen Kommentar geschrieben haben, und auf zwei habe ich nicht geantwortet, weil Ja, ich bin also du hast nicht geantwortet. wahrscheinlich, Ich habe schon ein paar Kommentare aus Langeweile geschrieben. wahrscheinlich, ich habe irgendwie zwei Kommentare, ich bin unter der Woche nie online mit dem Gaimetco-Kanal, und dann habe ich halt auf zwei Dings eine Woche lang halt nicht geantwortet. Und das Erste, was ich gelesen habe, ist halt die Frage. Und dann so irgendwie voll etwas mit De-Abo und voll Upgrade, weil wir können nicht zurückschreiben. Und ja, ich will einfach sagen, unter der Woche sind wir nicht Ja, okay. auf dem. Also wenn jemand das geschrieben hat, das tut uns leid. Ja, also- Ich muss sagen, ich habe gar nicht mitbekommen, dass der Gino überhaupt auf Kommentar antwortet. Also ja, Ach so, nein, bitte nimm's nicht persönlich. Ja, Shoutout zu dir, keine Ahnung. Und ja, ich find's geil, dass du unsere Videos schaust. Also unter der Woche Ja, ist sehr wahrscheinlich keine Antwort. Es geht wahrscheinlich eine Woche. Oder so. Ich schau mal, ob der Dömel an ist, warte kurz. Okay, dann sehen wir uns morgen nächste Ja, Woche oder wie es kommt. Und denkt dran, es gibt dumme Fragen. Ja.